Bonjour, merci, dass ihr Astrid Lulling TV am Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen lauschteren. An der Woche vom 16. bis 21. November haben Fraktionen wie Gewinn Plenarsitzung von der nächsten Woche zu Straßburg vorbereitet. Neben der Routinearbeit hat der Gemeinden am Donnerstag, den 16. und 17. November zu Brüssel eine ganz interessante gemeinsame Sitzung von europäischen und nationalen Parlamentariern stattgefunden unter dem Titel «Ein Europa von den Bürgern aufbauen». Das ist ja auch nötig, wenn die letzten Europawahlen analysiert, wo die Partizipation von den Wählern teilweise katastrophal war. Zum Beispiel nur 18% an der Slowakei haben bei den Europawahlen vom 7. Juni gewählt. Auch bei den Referendumen über die Europäische Verfassung am Jahr 2005 hat sich gewiesen, dass ein unheimlicher Informationsbedarf besteht für die Leute an den 27 Memberstaaten von der Notwendigkeit von der Weiterführung von der europäischen Integration zu überzeugen. An der gemeinsamen Sitzung von nationalen und europäischen Parlamentariern unter dem Titel «Construire l'Europe des Citoyens» ging natürlich besonders jetzt über das Stockholmer Programm, was das steht. Das ist ein Projekt von der schwedischen Präsidenz pour une Europe sûre au service du citoyen, also ein offenes, ersichert Europa am Dienst von den Bürgern. Das ist ein schönes Programm, aber bei den nächsten Diskussionen zu Brüssel hat sich schon herausgestellt, dass es an puncto Sicherheit, an Freiheit, verschiedene Auffassungen am Europäischen Parlament zwischen rechts und links gibt. Die Links sind nicht der Meinung, dass die Mesuren, die wir holen an Europa für die Sicherheit der Bürger zu garantieren, riskieren, die Freiheit von den Einzelnen anzuschränken. Wir sind der Meinung, dass es ohne Sicherheit keine Freiheit für uns Bürger gibt. Und ich weiß, dass uns Bürger unter Sicherheit ganz stark interessiert sind. Gerade weil es die Freizügigkeit der Leute am Schengen-Raum gibt, müssen wir die Sicherheit auf den Außengrenzen der Europäischen Union verstärken, weil wenn die Kriminellen mal bis am Schengen-Raum sind, können sie da frei zirkulieren. Das heißt auch bei uns hier Unwesen treiben, und wir können dafür schon ein Liedchen sagen. Wichtig für uns Sicherheit als auch eine europäische Asylpolitik, weil wir keine isolierte nationale Asylpolitik machen können. Mit dem Lissabonner Vertrag kriegt das Europaparlament die Punkte in der Sicherheit, Asyl, Schengen-Visa, mehr zu suchen. An all diesen Domänen müssen die 27 Ministerinnen und Ministerrat und das Europaparlament sich in Zukunft einigen. Es war also wichtig, dass wir schon einmal angefangen haben, mit unseren Kollegen an den nationalen Parlamenten hierüber zu schwätzen. Als Fraktion der Europäischen Volkspartei hat gleichzeitig zu Brüssel ein Sommet von den Präsidenten von den nationalen Fraktionen, die zur Europäischen Volkspartei gehören, organisiert. Der Fraktionspräsident Lulu Schilz und sein Vizepräsident Mark Spautz waren präsent, so wie auch der Frank Engel und ich. Das ist aufgefallen, dass die Lützeburger CSV-Fraktion einmal kommen war, weil gerade lo und auch an der Zukunft als ein eng Zusammenarbeit von den nationalen Parlamentariern mit ihren Kollegen am Europaparlament essentiell. Von allem aber müssen Nationalparlamentarier sich organisieren, für ihre neuen Kompetenzen, die sie durch den Lissabonner Vertrag kriegen, auch erst zu holen, an imstand zu sein, sie zu gerieren. Weil sie haben genau 8 Wochen für ihre Veto oder ihre Warnung vis-à-vis von einer gesetzlichen Proposition von der EU-Kommission für die zu akkreditieren, was sie dann der Meinung sind, die Proposition von der Kommission wird nicht durchgebracht, weil sie das Subsidiaritätsprinzip nicht respektieren. Auch Eisschamber muss sich angesichts von den Aufgaben
an der Verantwortung, die bei 60 Deputierten zukommen, ganz echt vorstellen, ob man nicht von einem gewissen Amateurismus, ob mehr Professionalität umschalten müssen. An dem Zusammenhang wird sich immer mehr herausstellen, dass nicht 2 oder sogar 3 Herren Dinge kann. Klartext, Bürgermeister sind von einer Gemeng an Deputierten als ein Kumul, den nicht mehr zu bewältigen ist, auch von den 100% Congé-Politik kriegt. Da müssten am Hinblick auf Gemengewahlen 2011 den mit Cap gemacht, wenn die Chambre nicht will, a puncto Umsetzung vom Lissabonner Vertrag Forfait erklären. Auf alle Fälle waren die interessanten Diskussionen, die de Lulu Schils und de Max Spautz von der CSV-Fraktion daheim mit ihren Kollegen höchstem Niveau zu Brüssel hatten, für sie an Eis ganz abschlussreich. Neben diesen 2 wichtigen Reunionen zu Brüssel haben wir aber auch, wie am Anfang gesagt, die Straßburger Plenarsitzung vom 23. bis 26. November präpariert. Vorbereitung vom Sommet von Kopenhagen über den Klimawechsel als von den Hauptpunkten Ordre du Jour von der November-Plenarsitzung zu Straßburg nächste Woche mit einer Resolution will das Europäische Parlament eine bindende Indikation geben, wie die Europäische Union sich verhalten soll. Nachdem sich die Vereinigten Staaten und Länder aus dem asiatischen Raum ganz zurückhaltend geäußert haben, als für die Europäer eine gewisse Vorsicht geboten. Europa wollte immer an dem Domain Klimaschutz eine Vorreiterrolle, besonders beim Aufbau von den CO2-Emissionen spielen. Das ist auch gut so, a Kondition natürlich, dass die anderen Großmächte mitspielen, mitzählen. Vorreiter sind ja, Marché de Dupe agoen op keinen Fall. Was geschieht nämlich, wenn die EU sich ehrgeizig Ziele setzt, die anderen Kontinente aber nicht mitmachen? 2 Konsequenzen sind da zu fürchten. Die erste ist, dass der Aufbau von den CO2-Emissionen ganz gering geht. Es gibt immer nicht Vergiss von den Kommentatoren, dass Europa nur zu einem kleinen Teil schuld an den CO2-Emissionen ist. Andere Kontinente, andere Großmächte, China, die USA, sind an einem ganz anderen Maß dafür responsabel. Am Klartext, so gut ein gewaltiger Effort von den Europäern löst das Problem nicht. Der Musterschüler Europa kann also das Problem nicht lesen. Kriegt aber selber gewaltige Probleme, weil Doppelungen für Eisindustrie dann so gewaltig gehen, dass diese ganzen Tissu industriell in Gefahr gerät. Diese Situation muss man unbedingt verhindern. Es kann doch nicht sein, dass mehr Eis als Europäer selber bestrafen. Die Vorreiterrolle kann keine Einseiterrolle sein. Die Fraktion von der Europäischen Volkspartei am Europaparlament ist nicht gewollt, all umweltfreundliche Elukubrationen zu unterstützen, wenn das auf Kosten von unseren fundamentalen Interessen geschieht, besonders was Beschäftigung an der Industrie an Europa angeht. Muss ja schon arbeitslos genug. Ich werde mich wie meine 2 anderen Kollegen aus der CSV-Fraktion zu Brüssel, den Frank Engel und Georges Bach, gründlich mit der Resolution befassen. Wenn der Text zu viel einseitig soll gehen, habe ich auch kein Problem für Nein zu sagen, als Reaktion wie auch als Überlegung. Merci, dass der Astrid Lulling TV geguckt hat, und bis die nächste Kehr.